Pepedamon. Pass uff, der macht Schaden. Sehen du do nix mehr. Die suchen den, schun, gell? Ich hab's geahnt. Dämmerbrecher. Ab geht's. Voll. Warte, wie schaut denn aus? Da haben wir noch einen. Der suchende Arsch. Moment. Kurze Trinkpause für mich. Muss ich mal sagen. Dann geht's wieder. Oh Gott. Der große Kasperl. In den meisten Fällen ist er ein bissel lästig. Warte, wie schaut denn aus? Ich komm dazu. Den Schleier kriegen wir schon durch. Mutter, hau mich zu. Der trampelt mir auf die Füße. So, was sagt er dann? Versenkt, oder? So, da geht's munter weiter. Schleicher-Wächter. Der was Besseres. Ich glaub, da steckt ein bisschen mehr ein. Da, sag mal, die Magic. Wir haben da Schriftrollen. Doch, da dazu. Flammenspinne. Greift er mich an, oder wie? Ist aber schlecht. Spinne ans Werk. Laaf die hie. Laaf null devor. Also, jetzt futsch, sü. Dort nur druschen. Jetzt is es so, mir wurscht. Der Schleicherwächter, wo is er? Bist du brav? Zusammenreißen, gell? Und das schwarze Buch, jawohl. Moneten. Remanada. Ne Rüstung, die mir net brauchen. Der Flammendiener. Das gleiche Regiment, ja, pass auf. Und der Lämmer jetzt. Der Machtsucher, Magiesucher und der Schattensucher. Verbessert alle deine Kampffertigkeiten um 10 %. Da wahrscheinlich die Magie. Meine Heimlichkeitsfertigkeiten. Wo nehmen wir den? Nehmen wir die da? Passt schon. Freunde, zurück nach Solstheim. Ja, pass auf. Der schnellste Weg da raus. Haben wir da eine Abkürzung? Ja, Serana, bist du auch noch da? Scheiße, muss ich zurücklaufen, oder wie? Was war da herum? Spinne, beherrsch dich. Etwas Anstand muss sein. Ja, los. Hausen die da, oder wie? Wer da haust, wird erschlungen. Ritter, du machst die Schnauze. Jawohl. Ja, und dann? Mehr nicht, oder wie? Aber da drum. Oh, da würd ich gerne hin. Durchdringungsschalter. Was is das? Spinnenexperiment. Was is dann? Gar nix. Ja, gut. Experimente ziehen mer do net ab. Also gut, heraus bin ich. Das hätten wir geschafft. Ach so, do bin ich wieder rausgekommen. So, pass auf, wir sollten bei Gelegenheit wieder Pause machen. Do Bericht erstatten. Was haben wir sonst noch? Nimmer viel, gell? Der Vollmond geht auch noch was. Dauert aber noch. Sagt mir doch. Da vorn war noch irgendein Stein, gell? Komm ich da rundum? Nee, gut, oder? Wobei. Bleib um rundum. Wobei, das kann was sein von die Dwemer. Falbtharz, aha. Wie is es mit unten? Zweck der Karte. Okay, Buam. Fährst du mit, oder wie? Können wir das diplomatisch lösen, oder müssen wir zuhauen? Ihr habt hier nichts zu suchen. Ich kann euch nur eindringlichst raten, weiterzugehen. Ihr findet ihn auf Deck. Beim geringsten Anzeichen von Verrat ist euer Leben verwirkt. Glaubt ihr? Wer ist der Anführer? Ja, der Depp Nick. Ihr solltet uns den gebührenden Respekt erweisen, wenn Respekt. Wie ihr das überhaupt kann. Verschwindet sofort. Stellt meine Geduld nicht auf die Probe. Das würdet ihr bereuen. Was gibt's da drin? Ankarion. Raus hier, bevor ich die Geduld verliere. Sag mal, er hat so schwache Nerven. Ihr wisst also, weshalb ich hier bin? Selbstverständlich. Dann habt ihr wohl diesen schwachsinnigen Schmied gefunden. Zu eurem Unglück ist meine Mission hier auch eine Geheimmission. Um sie zu beschützen, muss ich euch leider zum Schweigen bringen. Und jetzt gebt mir einen guten Grund, warum ich euch nicht einfach auf der Stelle töten sollte. Einen guten Grund. Überreden oder einschüchtern? Ich verstehe, dass das keine leere Drohung ist. Nun gut, wir werden die Insel verlassen, sobald das Schiff beladen ist. Keine Waffe ist es wert, für sie zu sterben. Nicht einmal dann, wenn sie aus Stahlriem geschmiedet ist. Hier, gebt dem Schmied diese Karte. Ich habe keine Verwendung mehr für sie. Hey, du hier. Der freiwillig aufgeben? Und irgendwann muss ich kurz im Klo hauen. Na gut. Geht mir aus dem Weg. Mit der Eisenformer. Der Karten kann zum. Pass auf, zurück bei den Skaal. Wieso, min Frier? Boggt du din Vadder nit weggremmer? Wahrscheinlich is er schun festgfroren. Pass uff, meine Spinnen do. Die tiegern mir noch, oder wie? Mister Eisenformer? Dei Korten hab ich. Er war ein guter Mann. Das Herz und die Seele der Skaal. Ja, is ja gut. Wenn ihr wisst, wie ihr dieses Ding aufhalten könnt, dann tut es. Schreckliche Zeiten. Ja, magst du die Korten haben? Schreckliche Zeiten. Sprich mit Baldor. Ja und? Der mag ja nix. Wir werden nicht vergessen, was ihr für uns getan habt, Stormfels-Schreiter. Geht mit dem Allschöpfer. Pass uff, die Spinnen do. Hauen die mich ab. Do ran an die Messer. Haut die Spinnen kurz un klor. Schande, dass das nötig war. So, sin mer's los? Wie schaut's jetzt aus? Er war ein guter Mann. Das Herz und die Seele. Skaal. Ja, nur nicht. Wisst, wie ihr diese Dinge könnt. Aber ihr habt mir keine Wahl gelassen. Wart einmal, Licht. Energy brauchen mer. Schreckliche Zeiten. Der fix, der mit seine blöden Korten. Sprich mit Baldor, der mag ja nix. Schreckliche Zeiten. Also Baldor, wenn du nit plaudern magst, dann leg ich Pause ein. Hab's eh nötig. Ich glaube, er wusste, was geschehen würde. Sie weiß eh nix, mir wurscht. Er sah. Pass uff, dann werden wir pausieren, tät ich sagen. Oder wir pausieren mer. Wobei, wir schließen das noch ab. Dann pausieren mer. Ich habe nach euch gesucht. Ich soll euch etwas liefern. Der Kurier, aber nur euch persönlich. Lasst mal sehen. Den habe ich von einem ziemlich aufgeregt wirkenden Dunkelelfen in der Nähe von Rabenfels erhalten. Er sagte, es sei wichtig, ihn euch so schnell wie möglich zu bringen. Ja gut, ich kenn mich aus. Das war's dann wohl. Ich muss los. Lasst uns nach drinnen gehen oder in eine Bei der nur so blöde Spinne, so mit. Hauen die mich ab. Der Herr der Spinnen. Nein, tut mir leid. Nichts. Nein, geh weg. Wir werden grad noch e bissel Bericht abliefern. Weiter, wir schweben nach oben, wenn möglich. Nee, Lot, bin zurück. Nein, Dino wär. Guten Tag, Freund. Teil was? Geht es euch gut? Wo ist der Nelot? Schon wieder zurück? Pass auf, neue Diener hab ich. Diesen Drovas? Er wird wohl genügen, nehme ich an. Auch wenn er einen abscheulichen Kaniswurzelriemen hat. Aber ich sollte mich bei euch bedanken. Hier, nehmt das für eure Mühen. Oh, und ihr könnt meinen Stabverzauberer nutzen, wenn ihr möchtet. Was hab ich gekriegt? Einen Key? Wie schön, dass jetzt nicht mehr alle jede Nacht zu diesem verdammten Findling rennen. Haben wir ein Problem? Meine Herzsteinexperimente bereiten mir Schwierigkeiten. Habt ihr schon einmal von den Dornenherzen gehört? Sie sind grimmige Krieger der abgeschworenen Stämme. Sie entfernen tatsächlich ihre eigenen Herzen und ersetzen sie durch große Dornensamen. Es verbindet ihre Lebensfunken direkt mit den Naturgewalten. Ihr müsst einen von ihnen untersuchen. Versucht, möglichst viel herauszufinden. Ich werde einen Erinnerungsspeicherzauber auf euch wirken, damit ihr keine Aufzeichnungen machen müsst. Ihr wüsstet wohl ohnehin nicht, auf was ihr achten müsstet. Dornenherz-Autopsie, ja, das is auch noch. Bin ich Doktor oder wie? Ausgezeichnet. Ich werde mir eine Abschrift davon anfertigen. Es ist viel zu gefährlich, das echte Buch bei sich zu tragen. Natürlich bin ich mir sicher, dass ihr das schafft. Natürlich schafft ihr das. Natürlich. Nehmt das für eure Bemühungen. Damit ist die Angelegenheit dann beendet. Pass auf, aufgeschlossen. Was haben wir sonst noch? Die Dornenherzen und Herzsteine. Nun, ich versuche etwas Ähnliches zu erreichen. Wenn ich ein Lebewesen mit den Mächten des Roten Berges verbinden könnte, das wäre beeindruckend. Ich habe in diesem Bereich einige Experimente durchgeführt, aber, nun ja, meine Testpersonen sind einfach zu zerbrechlich. Ich hoffe, einige der Techniken und Methoden der Dornenherzen zu erlernen. Ich würde selbst losziehen, aber für lange Reisen und hohe Risiken gibt es ja zum Glück Leute wie euch. Endlich. Ja, pass auf, wenn man seine Ich kann wieder zurück an Experimente. Du, gib mir Hirsche. Und der wir brauchen, oder wie? Nein, der will nicht. Na gut. Da, der wie einer. Gibt doch nicht. Stab verzaubern. Na gut, Stäbe tue ich nicht verzaubern. Ein schwarzes Buch, oder da erinnert. Da steht er. Bumm, da sind wir richtig dran. Aber bevor wir das machen, machen wir eine Pause. Und die machen wir wieder mal, da erinnert, da die sagen. Dann entgeht mir das nicht. Zweigling, du, der da drin. Die Leute eingesperrt, schön. Die haben Schweine. Pass auf, das ist nicht gemütlich. Da in der Rumpelkammer. Wobei, ich stell mich gleich da um. Dann vergiss ich's nicht. Zwecks dem Biere. Okay, Leute, ich würd mal sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.